5 Jahre ist das schon her. 5 Jahre ist das her, wo wir das Video upgeloadet haben. 7000 Klicks, man kennt ihn, Best of der Pumpkin. Schon dann habe ich Videos geschnitten wie ein Weltmeister. Nein, Spaß. Dann, ja, so PewDiePie Best ofs gesehen und habe Freude gehabt an dem und habe mich ein bisschen nach dem inspiriert. Ja, dann bin ich 80 gewesen, genau, Niki, dann bin ich 80 gewesen. Stimmt, genau, ja. Ja, ich bin ja schon jung angefangen mit YouTube, ja schon jung. Dann habe ich noch hochdeutsche Videos gemacht und das ist das Best of dann gewesen von der Zeit, wo ich noch Minecraft gemacht habe. Genau, ja. Hä? Ich bin richtig schlecht. Ich bin so ein richtig schlechter Typ. Ich bin so richtig schlecht geworden. Oh! Ich bin ein richtig schlechter Typ, oder? Würdet ihr auch so unterschreiben, oder? Nee! Nee. My anaconda don't. My anaconda don't. Geil geschnitten, muss man schon sagen. Schon gut geschnitten, oder? Hab ich. So, ich bin genau im gleichen Zimmer übrigens. Das ist das gleiche Zimmer. Das ist das gleiche Zimmer im Hintergrund. Das ist nicht mehr, das ist genau der gleiche Ort. Hier ist so eine komische Couch von meinen Großeltern gewesen. Ja, holy shit. Und ich habe ausgesehen, hey. Genau wie der Joshua spielt. Wie geht das? Mein Stuhl ist in der Kamera drin. Er ist zu gammelig, um zu leben. Er ist der Gammel LP HD. Yes, ich weiß noch auswendig. Bist du dumm, oder? Ja? Ja! Das bin ich! Okay, Digga. Yes, bitte geh jetzt! Freund, es geht einfach nie. Ich habe es schon 4-mal oder so aufgenommen. Boah, ich könnte bald meine Mutter melken. Meine Mutter melken? Ist das irgendwie vielleicht der Ding am Start? Oder wie der Lerso ist vielleicht am Start? Hallo Lerso, bist du da? Ja, und auf professionell! Und schon nur das hier. Auf professionell habe ich hier die Brille eingefügt bei den Zitzen von dem Müll. What the fuck? Was ist da? Wieso habe ich das so geschnitten? Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr. Ey, ich habe wirklich lang gehabt, das Video zu machen, dann zumal. Sag's dir, die ganzen Wörter reinzuschneiden. Nein, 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 nein. Ja, sind wir jetzt auch schon wieder, Leute. Und es wird richtig spannend. Und wir haben ihn auch nicht. Yes. Wow. Nice. Mach mal weg. Mach mal weg. Die Tierversuche. Nein. Wir haben gesagt, keine Tierversuche. Ich liebe keine Tierversuche. Schon dann bin ich tierlieb gewesen. Man kennt diese Tiere. Ich liebe, wenn diese Tiere so rumspringen. Y'all ready for this? Okay, jetzt kann ich mich eigentlich gar nicht vergraben, wenn ich den Tanz gemacht habe. Ich muss gerade weggehen. Magische Putzle, jetzt entdecken. Nein, ich will dich nicht entdecken. Herrschaftszeiten. Pumpkin hat lebt. Oh nee. Oh nee. Komplett gestorben, das ist zum Kotzen. Das nervt in Minecraft, das ist eigentlich. Nee. In den Baum rein. Ich hab Lex, Mann, wieso, ey? Oh, ihr seid. Nein! Ja, nein, jawohl! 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 Das war eben dann der Kollege. Holy shit, oldschool! Los, renn! Ich kann nicht rennen, ich konnte nicht rennen! Herr Lehrer! Mann! Beste Musik eingefügt und Brille passen haargenau. Oh, nee! Nee, oh nee! Oh nee! Oh, da bin ich wirklich salzig gewesen, dass ich dort gestorben bin. Da bin ich wirklich salzig gewesen, ich weiß noch. Ice Bucket Challenge. Ihr kennt sie alle noch. Das war meine Ice Bucket Challenge gewesen. Legendär, legendär. Ich muss schnell umschalten zu der wirklichen Ice Bucket Challenge, die ich dann gemacht habe. Die ist wirklich, die müssen wir uns noch mal einziehen. Legendär ist sie gewesen. Hier. Schon nochmal das Bild hier. Das Video. Das Wasser ist so kalt gewesen, jetzt mir ins Gesicht geschrieben. Ohne Kommentare, ich bin einfach am rausgelaufen. Bestes Video, Ice Bucket Challenge, sind zumal legendär gewesen. Oh nee! Ja, ich habe einen jüngeren Bruder, das war mein junger Bruder, ja. Nee! Fuck, nein, wir werden sterben! Weg hier! Nein, ich bin raus damit! Shall not pass! Ich bin raus damit! Ich bin raus damit! Was labert der für Scheiße, ey? Dann, also wirklich, das ist nicht Skills. Also schon ein bisschen cringy gewesen, muss ich schon sagen, ja. Stimmt schon. Digga! Der hatte Sand in der Mumu. Ich sehe nichts auf meinem Texture Pack. Ich sehe nicht. Oh, fuck! Es gibt Leute, die haben Sand in der Mumu. Und es gibt Leute, die sind einfach schneller im Rennen als ich. Das geht es. Ja. Was han ich denn geschnurrt, ey? Was? Sand in der Mumu. Was du mir verarschen? Ja dann. Ja nicht an. Okay, ich werde sterben. Nein, ich werde nicht helfen. Hey, Heal Potion. Heal Potion. Nee, ich hab sie weggeworfen. Oh Gott, nee. Oh Gott, nee, ich bin tot. So, Leute, das war's jetzt. Oh nee, das da hier. Schon nur das da hier. Ich sehe aus. Holy shit, wie sehe ich aus? Hallihallo und herzlich willkommen. Hallo. Kennt ihr ihn hier? Das ist euer Doktor. Wenn ihr mal ein Problem habt, wenn ihr mal Hämorrhoiden habt, wenn ihr mal krank sein solltet, wenn ihr irgendwie, ja, eine Darmspiegelung braucht. Das da hier, das ist der Mann, den ihr müsst anrufen. Der Mann da hier, der macht alles. Na, schau mal das Bild. Was ist das? Was ist das für ein Typ, hey? Ich habe mit dem Typ nichts zu tun und ich kenne ihn nicht. Es kommt noch schlimmer. Es kommt noch schlimmer wahrscheinlich. Holy shit. Oh. Oh. Hallo. Wie habe ich das denn können so editen und da dran schreiben Badass? Oh Mann. Nee, also das ist ganz schlimm. Boah, da habe ich gerade gedacht, die Kuh. An die Kuh gedacht. Als ich das gehört habe, habe ich einfach nur an die Kuh gedacht. Och nee. Oh ja, ich will Sechs. Hm? Was habe ich da gesehen? Oh yeah, ich will Sechs. Ist das? Was habe ich denn gemacht? Oh ja, yeah, ich will Sechs. Mann. Da muss ich halt einfach nur sagen. Smoke weed every day. Oh, oh, das Herz! Ich seht, operieren, das kann ich, das kann ich. Das Herz raus! Nein, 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 das Neue! Schon dann! Mir verkleidet. Ich muss Brille anlegen, das ist mir zu cringe. Gezielt! Herz-OP! Da ein. Nein, das hat. Hätte der mal das Problem mit dem Herz? Das Herz ist noch drin! Nein, das Herz! But first, let me take a selfie. Oh mein Gott, wer ist das im Hintergrund, hey? Burrito! Oh, XP! Was ist das gewesen? Ich komme wirklich nicht raus. Ey, Adrian, lol, ich komme auch nicht raus. Ich bin, ey, das mache ich bin bald weg, hey. XP! 10 Level! Ich hatte noch nie 10 Level auf diesem so. Och man, ich komme da nicht hoch. Ich komme da nicht hoch. Ja, ich gehe schnell runter. Ich gehe schnell. Oh nein, oh nein! Nein! Oh, es hat einen Jimmy gegeben. Jimmy, Jimmy, Jimmy! Jimmy, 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 motherfucking Jimmy. Halb weiß Mehl. Weißbrot. Weißbrot. Ich oder dann im Mehlwasser müssen trinken oder so, als Bestrafung. Nie. Fast müssen kotzen, ganz ehrlich. CSGO habe ich auch gezockt. CSGO. Der Mellen trifft einfach nicht. Nein! Nein, Mellen. Ja! Nein, Fick Mellen. dich! Nein, Mellen. Nein! Ja, ey, wie schlecht bin ich gewesen? Ein Zaun läuft bei mir. Oh, da kommt einer, da kommt einer, da kommt einer, da kommt einer. Tötet ihn. Er hat Tötet mich nicht ihn. gesehen. Der läuft einfach durch. Nur Da kommt einer, oh, da kommt einer, da kommt einer. Er sieht mich nicht. Er hat mich schon wieder nicht gesehen. Jetzt mal hier hochgehen. Och, nee. Was bin ich denn zum auf einer Legende gewesen? Ganz ehrlich. Oh mein Gott, nee. Was war das? Was war das? Horror Games. Nein, nein, nein. Nein, nein, was war das? Was ist das? Was ist das für ein Ding? Nein, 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 was ist das? Die letzten paar Jahre waren schwer. Die waren schwer für dich. Mhm, sie schwer gewesen. Deine Frau verließ dich. Oh, scheiße. Sie wusste nicht mehr wohin. Sie hat dir deine Kinder Scheiße. Weggenommen. Dein eigen Fleisch und Blut. Habe ich dir zwar auch weggenommen, aber ich bin ein netter Typ. Es war ein harter Stein, es, ja, ja, Schweizerdeutsch bestand aus Stahl. Schweizerdeutsch. Ich kann nicht hoch! Ich kann nicht hoch! Scheiße, Scheiße. Ich kann nicht hoch, hä? Ich hab mich verschlagen. Der Mel platzt einfach. Ich kann nicht hoch, Leute. Ich bin hoch, ich hier. Oh, wer ist denn hier? Boah, Mel! Ich hab ein Eisenschwert! Ich hab deine Mutter gefickt! Das ist genau so, das stimmt noch heute. Leute. Ja, das war's jetzt, die zwei. Hier, anstatt Zahnbürste. Jetzt Zahnbürste mitgenommen zum Coiffeur, dann zum Aus. Tut mir leid. Habe ich mitgenommen denn? Habe ich mitgenommen zum Friseur. Was ist das für eine Frisur gewesen, Bro?